Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Big Carter Entertainment. Was geht? What's good, ladies and gents? Es isch Mittwoch. Ihr wisst, was für Zeit es isch. Yes, sir, wie geht's euch, ladies and gents? Was macht ihr so? Wie geht's dir, Carter? Mir geht's gut. Merci vielmals, dass ich da bin, Bro. Yes, Bro. Sehr gefährliches Duo. Ja. Wir haben noch einen Special Gast bekommen heute. Ich muss schnell einen Stuhl für ihn vorbereiten. Unser Special Gast ist der Hood Picasso. Man kennt noch unter der Meyer. Er hat das Tattoo-Studio. Und yes, sir, man sieht's. So, ladies and gentlemen, schön, seid ihr alle da. Wir sind heute mit der Gang unterwegs. Stream, Supreme, Stream, Stream, Stream Team. Rap Witness Day, das ist der Kater. What's up, homie? Merci vielmals. Ja, Mann, kein Ding. Am besten stell dich mal kurz selber vor. Viele kennen mich schon, viele kennen mich noch nicht. Mein Name ist Kater, bin aus der Länggasse. Rappe jetzt seit 3 Jahren vielleicht. Und ja, mehr gibt's, glaube ich, nicht zu sagen. Bullets Jacke, du CNN von Lyrics. Bullets Jacke, du CNN, es wird heavy. Narbe in die Belly, zieh mi Hut wie Tommy Shelby. Herkunft? Was hast du herkunftmäßig? Ja, ursprünglich aus Jaffna, Bern und Länggasse. Seit wann machst du Musik? Angefangen habe ich eigentlich so zum Spass im 16. Nein, im 12. Und dann habe ich es verdammt lang lassen und dann im 16. Haben Kollegen von mir ein Tape rausgegeben, ein umstrittenes Tape. FJGB, vielleicht kennen es ein paar, für Jägi gegen Bullen. Die haben dann Razzias gehabt aufgrund von diesem Album. Und dann, ab dann hat sie angefangen. Dann haben wir dann regelmäßig Musik müssen machen. Und dann im 19. habe ich wieder ein bisschen weitergemacht. Und seither bin ich so ein bisschen am Hin und Her struggle, aber jetzt seit letztes Jahr schon intensiver unterwegs. Poliere die Classics im Mondschein, Licht wie eine Waffe. UK Style Resurgence, wie wir attrappen. Flüge über den Wochen, also sind Street, holen sie Pics, das ist Aram. Wir fressen sie nicht. Ich zieh in die Schlacht mit Textstift, in der Hand paar Snacks. Und du wirst aufgeben wie beim Flughafen dein Gepäck. Steigen empor, hoch ins Ziel, wie vom Pfarrer Gebet. Rapper sind wack, schieben einen Film. VHS. Sehr schön, sehr schön. Videoclips hast du offiziell wie viel? Drei. Drei, gell? Und offizielle Albums? Ein Album habe ich eins im Juli rausgegeben. Geht das abchecken, es ist Waldgate. Ich habe zwei Mixtapes rausgegeben. Ein EP und ein Mixtape. Genau. Das eine war mit dem Walter Nice, glaube ich. Genau, ah ja, das kommt auch noch dazu, genau, ja. Genau. Das mit drei Liedern, da haben wir uns echt mal überlegt, wir machen ein Boom-Bap-Tape. Also das letzte war Valkai, dort werden wir auch noch reinhören, werden wir ein paar Tracks schnell reinhören. Es ist ein sehr frisches und geiles Album, wenn du mich fragst. Und dann war noch Speis und Trank gewesen, das war mit dem Walter Nice gewesen, den wir. Genau, siehst du, ich habe mich informiert. Ich bin nicht so. Ja. Und dann ist noch so ein Projekt, das hat 808 vor Christus, 808 vor Christus. Genau, ja. Das sind ja drei Tracks, glaube ich. Das sind ja hure Baba-Tracks, die sind die zwei. Auf der Jagd nach Batzen blendet vom Gold. Streben nach der Batzen und nach Erfolg. Glaube an mich selber, vertraue kein Mog. Kater, Kohle, Blackie, One, Ziel richtig Gold. Schau zu mir rauf, als wäre ich der Prinz. Du kommst heftig ins Schnaufen, ist gar nicht so schlimm. Kater. Ich habe noch einen Kater. Dort habe ich zwei Tracks mit dem Walter Nice. Eins mit der Linda und mit der Julie. Linda ist meine Freundin und Julie ihre Schwester. Yes. Die machen auch Musik, also sie ist eine Musikerfamilie. Und sie haben mir dann den Refrain gesungen. Wie der Mond am Mitternacht. Und manchmal ist mir einfach alles ein zu viel. Darum greife ich zum Vino Rosso. Sonnenuntergang vor meinen Augen. Moment festhalten wie ein Foto. Und manchmal ist mir alles ein zu viel. Darum greife ich zum Vino Rosso. Sonnenuntergang vor meinen Augen. Moment festhalten wie ein Foto. Bodenloser Himmel, Sterne sind zum Greifen an. Sind sie greifbar im Moment, ist der Vino Rosso aus Italien. Bodenloser Himmel, Sterne sind zum Greifen an. Sind sie greifbar im Moment, ist der Vino Rosso aus Italien. Du hast auf Auf jeden Fall sehr viele radiotaugliche Lieder, würde ich sagen. Sehr spezielle auch. Du hast Verschiedenes, du hast Oldschool von früher und du hast eben auch so ein bisschen, wie sagt man dem, so ein bisschen, nicht Afro-Trap, es ist so. Ja, so ein bisschen Rap Camorra-mäßig. Genau, so Rap Camorra, Das ist Dancehall, Dancehall, genau, Dancehall. Dancehall, ja. Und ganz geil. Und wir werden uns jetzt mal in diesem Punkt den ersten Videoclip für heute Abend reinziehen. Das ist mit deinem Homie Philosoph 64. Ist vor 6 Monaten rausgekommen. Und ja, let's go. Wir Bro, schnell zu diesem Video. Bro, Also. Das ist, also ich bin ja YB-Fan und Philosoph 64 eben, die sind von Darmstadt. Und Darmstadt und YB pflegt Fanfreundschaft seit jetzt 15 Jahren. Yes, sir. Und dann war es ein Spiel gewesen zur Eröffnung vom Stadion von ihnen. Und wir sind, also der Match war am Freitag gewesen, wir sind am Donnerstagabend schon her. Und wir haben dann den Clip aber filmen. Und Bro, es ist, glaube ich, noch nie so kalt gewesen, ja. Ey, wir haben uns einen abgefroren dort. Und dann haben wir eben den Clip gedreht, am nächsten Tag Match geschaut und dann am Samstag wieder zurück. Und ich habe den Clip zusammengeschnitten. Ah, geil. Ganz Ja, nur- K-A-T-E zum R, Allround international wie ne WM. Ein Ziel, ich greife zu den Sternen. Hand auf meine Brust, Mutter ficken, bin ein Berner. Connections bis auf Darmstadt. Kofferraum, Sof, Whisky auf dem Parkplatz. Die Jacke ist die Amjas. Ich bin der Sieger, du nur der Fourth Place. Die Worst Case, ich bin der King, Cutter for fuck's sake. Immer noch draussen auf der Street. Bobby, Imbiss, Bude, Lowlife, Gin Tonic. Irgendwann ist längst für ein Holzstrandhaus. Bis dann Kilos schleppen, Bruder, Wohlstandsbuch. Das Leben zieht aber wie ein Zug vorbei. Wie ein NFKP, Bruder, die Zeiten sind mies. Wenn meine Mom nicht muss putzen, weiss ich, was Erfolg ist. Ich bin der Golden Boy, mein Papa ist ein Goldschmied. Hand auf meine Brust, Mutter, ficken, bin ein Berner. Berner, Berner. Hast du nix? Gibt es viel zu holen? Unsere Jungs bereit, egal ob Bern oder Darmstadt. Darmstadt, Darmstadt. Deutschland oder Schweiz, wir sind Jungs von der Straße. Shoutout geht sicher mal raus deinem Homie Philosoph 64. Shoutout. Ja, also den Videoclip haben wir eigentlich verbunden mit dem Eröffnungsspiel von Darmstadt, SV und BSC Young Boys. Weil sie halt jahrzehntelange Fanfreundschaft pflegen miteinander und so ist das dann auch entstanden, dass wir miteinander haben angefangen Musik machen. Sie machen mich krank, all die Wannabe-Rappers, sie fucken mir ab. Die Bitch ruft an, glaub mir, ich fackel nicht lang, doch komme trotzdem an mit halb volle Flasche in Hand. 6, 4, 0. Ich bin auch unter anderem bei ein paar anderen Videos dabei, die andere Rapper von dort haben gemacht haben. Her gibt's einen Grund, was zu klären. Der Deutsche rasiert in der Schweiz, er ist das Wunder von Bern. Hand auf meine Brust, Mutter, ficken, Das neue Album, Valkei. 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 Tamilisch. Ja. Was heißt das genau? Dass die Leute ein bisschen den Bezug zum Album haben. Was hat es für einen Bezug? Was hast du damit gemeint und so, weißt? Wenn man das Album hört, merkt man, dass es wie vom Tod, also von der Geburt an bis zum Tod geht, von meiner Kunstfigur in dem Sinn. Und Valkei heisst Leben auf Tamilisch. Und ich hatte sehr hure lang gehabt, bis ich einen Namen hatte für das Album. Und dann habe ich irgendwann mal gemerkt, hey, ich bin da so wenig tamilisches Zeug ein, ich sollte mal das nehmen. Und von dort habe ich dann auch das genommen gehabt und genau. Yes, sir. Mit wem hast du alles Feats gemacht? So? Also angefangen mit Walter, Walter Nice, Shout out. Arch von Langas, Bobby von Langas, Shoutout an die Jungs. Shout out. Die Jungs von FJGB, dann Iroas, Glas, Blackie One, der ist auf Gold dabei. Mit den Schlagerboys habe ich ein paar Songs gemacht. Mit dem Tarek One von Chaos Truppe. Shout out. Ja. Chaos-Gruppe allgemein. Ich war früher auch gewesen, dort unten bei ihnen. Und so. Beim Reaktor. Ja, beim Reaktor. Ganz geile Zeit erlebt dort zum Teil. Und mit dem Zeug. Mit dem Mac Daddy habe ich ein Lied. Und weiter geht's mit der Frage. Bist du ready? Ich bin um. Ich bin um. Wo nimmst du dein Zeug auf? Wir haben unser Studio unten, dort, wo Taylor Gang ist. Der AK weiss Bescheid, habe ich auch schon gesehen. Mac Daddy weiss auch Bescheid, bin ich auch schon gesehen. Und eigentlich zentrale Stadt, also wir haben auch nach dem Konzert sind wir teilweise immer noch ins Studio. Im legendären U3. Ich bin auch schon dort gewesen. U3. Was kann man noch so in Zukunft von dir erwarten? Es kommen sehr viele Single-Tracks, noch einige Features. Tape-technisch eigentlich noch nichts, aber ich habe noch geplant, gehabt, 808 vor Christus. Wollte ich noch die zweite Version machen, 808 nach Christus. Wir schauen uns den nächsten Videoclip an, einen, der mich sehr, sehr flasht. Ich bin da. Ne, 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 ne. Oh, er tut etwas rausgeholt, oder was? Ah, nein. Harris hat geschrieben, ja. Rücken strecken. Du musst die Rücken strecken. Rücken strecken. Ah, fuck, jetzt muss ich mir noch Rücken strecken. Alle Rücken Oh, strecken. schön, das ist gerade gemacht. Ja, ich hab sogar gehört, den Kopf. Scheiße. Da ist der hure OG. Let's go! Ich bin da, Bruder, ab die First, gib Gas. Skrr, skrr, in der Kurve bis in die Charts. All die wannabe Rappers fucken me up, sie fucken up. Regel Nummer 1, trust nobody, vertraue nicht mal meinem Spiegelbild. Ich will 24/7 eine Party. Mit dem Kater also feiert mit süß wie Honig. Weg sind wir noch nicht. PTM, die Klick, Untergrund, meine Wohnung. Ratsch, ratsch. Ist ein Bänderrissprogramm, es gibt Sex, Sex, Sex. Mal der Teufel mit an die Wand. Gönn dir die Drinks, Jägermeister Overdose, Torchlight Security, weiss nicht, was mir Bro verkauft. Bruder, ab die First, gib Gas. Skrr, skrr, in der Kurve bis in die Charts. Ich bin da. Da, na, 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 fangen wir. Kranker, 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 kranker Track, Bro. Ganz Merci viel, geil. viel mal. Yes, sir. Ich muss ehrlich sagen, ich bin eben nicht so Fan, ich bin nicht mehr so Fan von dem Track, ich bin eher Fan vom zweiten. Sehr geil. Mo, Shoutout geht raus. Wer hat den Clip gemacht? Location und ein bisschen Background Story Ja, zu dem du, Clip. der Clip hat der Mui gemacht, Shoutout an Dopamin. Mission Beat, fragt er. Michon Mero hat den Baby. Beat gemacht, genau. Und Clips haben wir gedreht im Frappant-Studio, das ist im Breitsch, gerade in der Nähe vom Kairo. Beat, Michon, Video, Dopamin. Shoutout Dopamin, Shoutout der Mission. Shoutout an Michon, ja. Michon! Und sonst haben wir eigentlich niemand mehr im Begriff gehabt, ausser dann zumal noch PTM Crew. Merci vielmals an den. Shoutout geht raus. Genau. Der Boy ist jetzt am Reden, spucken grosse Töne, nenn mich ja Trompete. Schweiz Rap, Billie Jean, sie sag's mir Classic. Schweiz Rap, klein und flein, der Bass gibt mir Goosebumps in Bauch. Gibt zum Takt überragende Moves. Spaß macht der Ausgang in Rot, wo der Boy spart mit den Ausgaben im Club. Ah, bleibst leben wie Flecken an deiner Postkarte, bringen der Schweißausbrüche einfach in den Mund an. Also ich finde, der Clip ist sehr schön gemacht, so mit dem weißen Hintergrund, es sieht so clean Ja, aus. das war unbedingt eben so wollen. Das ist mir ganz sehr wichtig gewesen. Das ist ganz Dass wir fresh. alle schwarz angelegt sind. Yes, sir. Drip war schon mal gewesen. Let's go. Also, weiter geht's. Wir lassen jetzt mal ein bisschen in dein neues Projekt rein. Und zwar ein sehr schönes Projekt, das du gemacht hast, Walt K. Der erste Track, den wir hören, ist «Für immer jung». Und wir hören dann im Nachhinein noch gut «Broke Boys». Sie sind sehr kurz, ich finde das so cool, wenn man so als Einzelkünstler ein Lied veröffentlicht und du machst irgendwie 6 Minuten, wer lässt schon, weißt, 6 Minuten, wenn du so... Stück, ja. Eben, Ich ja. bin eben mehr Fan von zwei. Ganz ich sag kurz immer, und bündig, ja, genau. der 2 durch Minuten geht. lang. Das ist ganz geil. Fett, Oder denkst ganz du, shit, fett. das ist schon zu kurz, ich wollte noch mal hören. Du hast das geschnallt, sehr schön. Meine Musik, ich probiere immer, wenn ich so Musik mache mit einem roten Faden, dass ein Blinder einen Film sieht. Wenn du das Lied hörst, du siehst wirklich den Punkt, wo ich anfange und den Punkt, wo ich aufhöre. Und du kannst wirklich durchlaufen. Und zu diesem Lied wollte ich auch noch einen Clip machen. Zu jedem Song vom Album wollte ich eigentlich einen Clip machen. Richtig und wichtig. Aber, weil ich auch gesagt, du hast ganz viel geile Track, Mann, Bro. Und zu dem kommen wir noch, wir werden noch ein paar Schau mal, wie ich picken. genau in meine Finger bewege, Kollege. La para. Aber es stockt ein bisschen, es Para, stockt ja. wegen Merkel stockt es dort im Hintergrund. Aber perfekt, aber es wird noch viel dazukommen. Let's go. Wir lassen einfach laufen, so, ihr werdet uns sehen. Also das gehört mir jetzt dann. Das gehört mir jetzt. Hört das gut? Ah. Aufgewachsen in zwei Zimmer, zu vierten hoch. So viel Liebe für die Lenkas, richtig stört die Jugend von heute ist auf Ecstasy. Hey, ein schönes Leben, aber schätze es nicht. Drum Texte nicht und sie checken nicht, wieso meine Killer bis Sirene hektisch sind. Weil wir immer sind davon gekommen, von den Cops an. Bronx ist der Treffpunkt, Dosen in den Säck an. Planlos, durchs Quartier streifen, mit Nachbarn motzen, mit Eier schmeißen. Mit 13 haben wir gemeint, wir können rappen. Riesengross rauskommen und Groupies in der Schuhe stechen. Gestochen nicht ins Notärztin in der Schule beim Impfen. Riesen Bad Boys betrinken sich mit Pesca Fritz jedes Wochenende. Bern, Baby, Bern, PTM, meine Gang. Hey, hey. Ich bin jetzt noch hier im Parkli. Ich gehe noch kurz zur Tankstelle und dann komme ich mal rauf zum Hochfeld. Also an Darm habe ich wirklich nicht und ich würde sagen, ich will etwas grillen und dann später mal in die Stadt. Nach einem guten Plan, oder? Ah, Hold up, der Kater ist nicht ready. Der so smooth und der Belly, er ist heavy. Wohlstandsbuch und die Lammers lass gut gehen. Sonnenscheuche Boy, darum hab ich einen Hut an. Dresscode, Badhosen, Oberkörper frei. Socks mit Sneaks und wenn nicht, kannst du hey. Robo Moves zu den 808s. Strahlende Sonne wie der Kroko an der Chain. Wo das ganze Land verzichtet auf einen Cake. Weil der Kater lacht, Hosen nicht verdreht. Der Name wird nicht lacht, Hosen nicht verdreht. Snoop Digo Double G, Bro, what's my name? Brotherhood wie Compton LA. Biddies überall, Lucy Kumpen als Spray. Rauchzeichen über Bern wegen dem Fleisch. Ich bin langsam durch bei mein Steak. Hey. Hey, Jungs. Komm, wir gehen noch weiter. Komm, wir gehen in die Stadt. Schönes Wetter. Lass laufen, lass laufen. Aha, man hat uns gar nicht gehört. Nein, ja. Aha. Schau, kaum lass ich den mal 2, 3 Minuten allein, wirklich hier katastrophal, wirklich. Aber so sind wir vor. Das finde ich geil. Der geht gut drin. Broke Boy! Broke Boy, ich will nur Spaß haben. Vom Fufi aus dem Schrank zum der Huni in der Hand. Ah, es fliegen Busen in die Gaza. Broke Boy, ich will nur Spaß haben. Schiessen Fufi aus dem Sack. Gib ein Buck an meine Mama, Mama, ich bin blank. Fan von FC Chelsea, doch kein Cash wie sie. Wir machen auf Best Friends, sie kennen die Family. Grinden nach dem Cash. Fick auf Erfolg, mach's wie ich. Erst wenn jeder isst, gönn ich mir ein Snack. Ich will Cash bis am Bach runter. Kopf der Dachschaden. Personenkontrolle wegen dem Nachnamen. Doch sie wollen uns nachahmen. Wegen dem Lifestyle, als macht gar keinen Spaß, Braten. Lass sein. Es fliegen Busen in Gaza. Broke Boy, ich will nur Spaß haben. Vom der Fufi aus dem Schrank. Der weisse Hosenladen, was er gesagt hat. Ivane, Ivane, gib mir Dörre, Ivane! Explodieren! Und lass ich mich auch immer auf der Seite, wo der Chat ist, weil ich den nicht so gerne. Fuck, fuck, ein Kuvert auf dem Tisch. Spitalaufenthalt oder hat's mich einfach gefickt. Mama in Rage schmeißt Dauer auf Wasser. Verpiss dich aus der Wohnung und die Schuhe fliegen nachher. Also ja, ich streife durch die Straße. Verkackt an ich hart, aber was haben wir gelacht? Auf dem Bus längst mir knapp. Geh noch kurz zu den Tanken, auffüllen mein Glas. Die Story bin ich auch geil, wenn du so wieder sagst, Mami, er fragt seine Mami für Geld, seine Mami schießt Vase, wow, und Ja, aber weißt du, das war eben der Punkt gewesen. Ja, zu jedem Song habe ich eine Geschichte. Let's go. Genau, für das sind wir auch da. No. Erzähl die Geschichte von dem Broke Boy. Broke Boy ist entstanden, als ich bei Hause kam, was mir gefickt beim Malen. Wie hast du mal? Also ja, wir sind malen. Also, war, Ja. Und darum sage ich auch, fuck, fuck, ein Kuvert auf dem Tisch, Spitalaufenthalt oder hat es mich einfach gefickt, wo ich selber nicht gecheckt, um was es ist gegangen. Wo ich bei denen mitgenommen wurde und die Bus ist näher gekommen. Checkst? Und mhm. Kuvert ist um meine erste Tür getragen. Die sind verpisst. Ich so, ja, easy. Aber ich habe schon geil gehabt. Aber das ist gut. Weißt du, mir flasht das so die Style, du hast schon so. Du hast emotionale Lieder, wo du auch so ein bisschen ernst bist und so ein bisschen nachdenklich. Aber du hast schon so Tracks, Bro, die eben so abgehen. Du hast so Oldschool-Tracks. Und das flasht mich bei dir auch so. Und vor allem, was du so hast, ist so das Komödie-Rapper, sag ich dem. So Busta Rhymes, Redman, wer gibt's noch? Eben so Method Man, weißt du, so die Leute, die einfach so, oder SSIO, weißt du, das sind so Komödie-Rapper, die rappen und die sorgen einfach für gute Laune. Und du bist so einer von diesen Rappers und das flasht mich hure. Und der nächste Track, den wir uns anhören, ist ein ganz geiler, spezieller Track, der heißt Papi Cutter. Let's go. Und wir lassen uns den legendären Track rein und wir reacten drauf. Ich bin so gespannt, seid ihr auch gespannt? Let's go! Papi Kater, kannst für mich lachen, bitte. Chupapi. Papi, Papi Kater, kannst nochmal machen, bitte. Papi, Papi Kater, kannst für mich lachen, bitte. Papi, Papi Hey, merci Kater, für die Follow. kannst nochmal machen, bitte. Papi. Yo, Johnson, was geht? JJF86. Einschalten, Bro. Wanna Brother. Was für ein Track, Bro. Bitte lachen. Spacey, Geruch, Streif durch den Club, BPM knallt in die Luft. Schatz, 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 Schatz. Pose, poppen keine Champions, poppen keine Mollies. Was für dir sind Promis, suchen nach ein Hobby. Sonnenbrille runter und die Kleider durch den Dancefloor. Kratzen Münz zusammen, für ein Mathe längt's noch. Wo sind meine Jungs, brauchen Mamis Fernrohr. Aus der Menge kommt aufs Mal ein Mensch und sie meint so. Papi, Papi, Kater, kannst für mich lachen, bitte. Papi, Papi, Für dem habe ich mal Pseudo-Clip kannst nochmal machen, bitte. Papi, Papi, Kater, Das ist wirklich. Das ist ja ein Beat by Dre. bitte. Jedes Mal sind sie hier verdammt Flash, ich bin auch am Reden. Das ist ja. Also, ja, wirklich. Hast du geredet mit mir? Ich muss sicher sein. Ich habe nur gesehen, wie der es zeigt. Bitte, Das ist nicht mehr. Aber geiler Beat. Chupapi Kater. Wango. Wango sagt dann. Das ist mein bester Kollege, der mitrappt oder mitsingt. Und er rappt nicht. Mit dem habe ich immer angefangen zu rappen, aber er hat echt immer zum Spaß und ich habe es dann andersweitig weitergemacht. Und ich habe ihn, weil das mein Leben so repräsentieren, habe ich ihn als einziges Feature genommen auf mein Album. Geil. Genau, und wir haben das Lied eigentlich zusammen gemacht, als wir am Tätowieren waren. Ich habe viel seine Beine tätowiert. Darum habe ich so tätowieren meine Beine. Tätowieren meine Beine, let's go, wir lassen Auf der rein. Couch von der Homeboy. Merci. Hey, warte mal. Extra hat er sich. Dass du nicht besorgt bist. Das ist sogar besser als so. Ja, ich bin Bricht die Kette, lang als Bänkli Stadtquartier. Treffen immer an den Täter, machen Musik, machen Bretter. Leere Augen, leere Mägen, lösch mich Durst und füll mich Becher. Vibe kommt an wie eine Postcard, brauch keinen Schlaf, bleibe Top Gun. Kaffee ist vor in der Vorstadt, es klebt so wie Will Smith Oscar. Ich singe schlechte Jungs, du singst bei den Cops. Lange Nacht und kurze Tag, doch Laune bleibt on top. Es geht ab, wir machen Party, maximale Massenpanik, Bombenstimmung, Ladi Dadi, Hiroshima, Nagasaki. Tätowiere meine Beine auf der Couch von der Homeboy. Tätowiere meine Beine auf der Couch. Es fehlen noch 10 Stück mindestens hier für Rekordzahl, let's go. Wir brauchen, wie viel haben wir denn? 28 plus ist Rekordzahl, let's go. 25, Nein, 25. Oh, Rollercoaster, Luna geht auf und ab. Chillen heute im grossen Kreis wie ein Riesenrad. Heute checken die ganze Nacht, Jaya aus Bagdad. Und er ist das. Wollt nicht wissen, was sie auf der Fahrt macht. Klopfen den Hund voneinander, tanzen Driller Moves in der Gasse verstanden. Die Moves sind so krank, Instagram, Ops, ja, like den Kopf. Ula, di da, di da, was macht der Kater da? Einer am Helm, legen Brillen an. Unsterblich die ganze Nacht, bis ihr wach von dem Rausch. Aber schau mir Richtig ganz klar. viel Ja, müssen wir überlegen. Meine Fam, das was ich brauch. Tätowiere meine Beine auf der Couch von der Homeboy. Tätowiere meine Beine auf der Couch von der Homeboy. La di da di da, gib mir Nadel, gib mir Farbe. La di da di da, gib mir Nadel, gib mir Farbe. La di da di da, gib mir Nadel, gib mir Farbe. La di da di da, gib mir Nadel, gib mir Farbe. Sehr schön. Schön sind ihr alle da. Merchandise. Das ist mal eins. Das wird gross auf den Rücken kommen. Yes. Dann das eventuell von vorne drauf. Broke Boy Carter. Das ist ein bisschen länger, ey. Auf den Rücken. Das habe ich gemeint. Das hat das T-Shirt Ah ja, gegeben. genau. Mit das dem kleinen Logo. Herzchen. So. Genau. Das habe ich ganz geil gefunden. So. Genau, an dieser Stelle Shoutout an René. Das hat seine Tochter, seine 4-jährige Tochter für mich gezeichnet. Ja, wir sind jetzt ein bisschen am Abklären, wo, wie, was und so. Aber es wird sicher noch kommen. Jetzt sicher zuerst Fokus ein bisschen mehr auf die Musik legen. Dass wir dort ein bisschen Fortschritte machen, statt auf Merch. Merch ist zweitrangig momentan noch. Genau. Soziale Medien, wo bist du am stärksten vertreten? Ich würde sagen auf Insta. Wir haben alle drei einen Discord-Channel. Wir sind auch so wie ein Streaming-Team, sagen wir mal. Das ist einmal mal myself, meine Wenigkeit, Big Bass Entertainment. Haben wir auch Discord, alles. Da hat auch Dream Studios, Dream Studios, genau. Tattoo Studios. Tattoo Studio und er natürlich auch mit Rap und Der Gaming. Gamer, der Kater. Genau. Nein, Bro. Kater, der Gamer, Bro, ich weiß selber nicht. Aber jetzt muss ich hören, müsst ihr alle gut hören, was mein Boy hier gemacht hat. Und wir hören mal drin. Irgendwann kommst du an den Punkt, wo du so ein bisschen den Sinn suchst für alles. Du fängst viel mehr an zu hinterfragen. Denkst, macht es jetzt Sinn, wenn ich das mache, macht es keinen Sinn. Lebe ich für mich, lebe ich für andere oder gehe ich meinen Träumen nach oder bin ich eigentlich eine Zahl im System. Und das hat mich halt Tag und Nacht beschäftigt. Sehr viel allein im Studio gsi, sehr viel beschäftigt hat mich das natürlich. Es war auch ein grosses Auf und Ab gsi mit den Emotionen. Aber schlussendlich muss ich sagen, hey, ich kann mit mir im Reinen sein und sagen, hey, schau, ich habe das und das und das aus gewissen Gründen gemacht. Man muss nicht immer stolz sein auf das, was man gemacht hat, aber im Nachhinein muss man schlau sein und sagen, hey, schau, das dann war scheisse gewesen oder das dann ist gut gewesen. Und schlussendlich macht es zu dem, wo du bist. Und wichtig ist, dass man darüber redet. Weil schlussendlich, auch wenn man sich allein fühlt, ist man nicht allein. Wir leben im Moment, keine Sorgen da. Nostalgie scheint durch das Elend. Brauchen Casio, wo man Zeit stoppt. Ein Casio, wo man Zeit stoppt. Denk an die Zeit zurück, das erste Mal im Sof gsi. Schon dann denkt, fuck, ich brauche eine Auszeit. Es sind Jahre verstrichen, Bro. Frauen, Alkohol und Lieder im Kopf im Ausland so rauslassen. An den Partys, wo ich niemand kenn. Und Konzerte in Deutschland, hey, hat's mein Heartbeat. Wegen dem Schäm. Ich habe das geschrieben, aufgenommen, am gleichen Tag. Da ist sicher eins oder andere Mal ein Tränchen geflossen. Wegen dem Inhalt selber, weil dann ist gerade meine Tante, also meine Lieblingstante, ist dann gestorben. R.I.P. Das war extrem schwierig für mich halt. Und ja, also man hört so im Text. Nein, ich muss sagen, ganz gerne. Also einfach mal big Respect, Mann. Das ganze Projekt, das du hast gemacht hast. Also ich fühle es hure. Oh, schön, ich Let's also go. für Ivan. Genau, das habe ich. Sommer sind warm und die Nacht sind lang hell. Draussen auf der Straße, Bier ist eiskalt, komm, wir gehen noch schnell. Mit dem Rollen durch die Stadt, im IBE-Trikot, im IBE-Trikot. Wir fahren durch die Stadt, im IBE-Trikot, im IBE-Trikot, im IBE-Trikot. Merci, habt ihr auch eingeschaltet. Wir fangen an mit den Fun-Fragen, Ladies and Gentlemen. Tupac oder Biggie? Biggie. Du bist schnell, das ist. Ganz klar Biggie, Bro. Meine Katze hat sogar Biggie weg Biggie. Welcher Tupac? Tupac ist schon stark, aber ich bin Fan von Biggie, weil der fickt. 50 Cent oder The Game? 50. Kalt oder warm? Kalt, Bro. Ohne Scheiß, ich hasse Nur, wo du jetzt heiß hast. Nein, ich hasse Sommer ohne Scheiß, Bro. Ich schwöre, das ist verdammt unnötig. Ich bin im Januar geboren, Bro. Ich kenne nichts anderes. Dann kommen sie immer, aber weißt du, du bist doch von dort. Nein, Bro, ich bin in der Schweiz auf die Welt gekommen, Mann. Ich kenne nicht Sri Lanka jetzt. Er hat den Sound gern, aber alles gut. Weed oder Alk? Ja, ich kiffe nicht, Mann. Ich würde sagen auch, ja. Body oder Aare? Gar nichts. Nix. Lass mich in Ruhe. Garten mit Schluch, Bro. Aare oder See? Also zum Chillen, dann würde ich auch schon, wenn der Aare nehmen. Wo ich bei Bern viel sehe. CH-Rap oder DE-Rap? Also gern CH-Rap, aber Deutsch-Rap ist halt genauso gleich Autotune belastet. Lieber UK-Drill, Bro. Bushido oder Flair? Mittlerweile ist das schwer zu beantworten. Mittlerweile würde ich auch sagen Flair. Aber ich muss Früher ehrlich hätte sagen, Bushido. früher Bushido, aber ich habe Bushido nicht so viel gelassen. Im Fall schon, ich bin mit Agro Berlin aufgewachsen, Bro. Ich würde sagen Flair. Das ist aber auch Baby dabei, gell? Das heißt. Ich weiß, wegen dem sagen sie ja. Oldschool oder New School? Die gesunde Mitte. Mein Name ist Kater und ich bin Rapper. Wo kannst du am schauen? Shit, my boy. Ja, was soll ich sagen? Das ist gut. Ich würde sagen, Berns finest Underground-Rapper. Mein Name ist Kater und ich hasse. Ich muss mich bedeckt halten. Wieso immer auch so langsam antworten? Das macht Ja, weißt du, wie viel Grillen ich muss ich nicht tun? Dann hier, da. Also ich bin... Mein Name ist Kater und ich hasse... Pff. Schwierig, Mann. Tiefes Gewässer. Er hat nichts. Let's go. Wir gehen zur nächsten Frage. Er ist Ich wollte sagen, wieso sollst du nicht Wasser? Bro, es kommen Leute hier warten. Aha, jetzt kommt die Frage und dann nehmen sie so Zettel vor. Ohne Ich Scheiß. hasse... Warte, ich bin noch nicht fertig. Dann machen sie Was so ich weg. hure fest hasse, Bro, sind Tierquäler. Und Pedos, Bro. Voilà, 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 voilà. Das Zeug hasse ich, Bro. Genau. Denen musst du den Kopf abhacken. Schön. Lieblingsalbum ever. Ready to Die. Lieblingsfarbe. Orange. Mariah Kelly oder Ashanti? Oh, Ashanti. Ja. Du erwachst plötzlich nackt zwischen 10 Frauen. Was würdest du zuerst sagen? Shit. Du musst dir ein Wort auf die Stirn tätowieren und das Wort wäre... Ich würde im Fall glauben, du. Du. Weißt du wieso? Du. Weil es hure wenig Buchstaben hat. Das ist ein Wort. Oder Ei. Ja. Oder, Ei. ja. Du darfst 3 Sachen mitnehmen auf einer verlassenen Insel und die 3 Sachen wären... So ein Feuerding. Kennst du das? Ja. Wo man so Feuer machen kann. Anzünder. Ja. Oder Stein. So ein Survival-Messer. Kennst du die Dinger? Mhm. Schweizer Messer zum Beispiel. Und ein Topf, Top. dass ich Wasser kochen kann. Und dann ist gut. Netflix oder YouTube? YouTube. Serie oder Filme? Bro, keins von beiden. Arsch oder Titten? Titten. Titten. Ja, wirklich. Also, er war ein bisschen ändert gewesen. Lieblings-Superheld? Also Böse wenn gern. böse ist Bane von Batman und lieb ist Deadpool. Dann die allerletzte Frage. Was ist deine Message an den Jungen da draussen? Ja, die meisten sagen immer, bleibt dran, bibabo, so. So schnell Schluss. Aber Foto machen. schaut einfach, dass ihr nicht zu viel Scheiß macht, weil ihr es seht im Internet in irgendwelchen anderen Ländern. Weil die meisten machen es, weil sie keinen anderen Weg haben. Uns hier geht es sehr gut. Und schlussendlich macht es eigentlich nur schlimmer. Ich weiss, von was ich rede. Musiktechnisch bleibt dran. Aber hört auf fremde Feedbacks. Nicht nur eure Kollegen. Eure Kollegen sind schlussendlich verpflichtet dazu, euch zu sagen, es ist geil. Und genau dort was das Problem an. 10 von euren Kollegen sagen, es ist geil, einer schreibt es öffentlich, irgendwo her, der kommt, ganz Trash. Und genau das macht es kaputt. Lieber holt nach Feedbacks von Leuten, die ihr nicht kennt, weil das sind ehrliche Feedbacks. Wo eure Kollegen sagen einfach das Prinzip immer, ja, es ist geil. Und ich kenne das von meinen Kollegen auch, aber mir kann ich auch nicht sagen, es ist scheiße, weil es scheiße ist. Gut gesagt. Das ist schlecht. Bezeuge nicht. Aber nein, ja, aber macht auf eine Zunge, weil es Yes, sir. Hey, schöne Wörter auf jeden Fall. Yeah! Rapper made it happen. Raiffeisenbank. Genau. Und was mein Motto ist, ist fake it till you make it. Kuss auf Nuss, tschüss zusammen. Trag mich nicht auf die Eier. Es gibt nur einen Mann, du weißt es. Also weißt du, du weißt Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Agua di Limon. Das ist Guarana. Ich zeig dir es mir noch bitte. Das ist Bro, Guarana. das ist Religion, einfach anders, Mann. Ihr wisst Bescheid, also. Love geht raus. Duda, merci, Bro, für die 8. Monat, Mann. Du bist ein stabiler Bratte, Mann. Du bist etwa so. So. So stark bist du, Mann. 8. Monat, Bro, Mann. Wir müssen sicher noch schauen, dass wir ein bisschen Werbung machen, weil der Kater macht. Larry Bird. Alkopops, der wissen Bescheid, weil der Boy hat nichts vertreibt. Mein Boy voll tätowiert bis zum Gate. Hast du Sponsor tätowiert? Jetzt, Mann. Geil. Gell, vorhin zeigt er es mir noch bei der Kamera, jetzt ist Wasser geworden. Ja, das wird alles gecuttet. Das ist. Why are you gay? Das schneide ich raus, Bro. Die haben dann. Also, wir switchen und schauen uns den ersten Clip an. Seid ihr ready? Geht nicht auf die Eier! Geht mir nicht auf die Eier. Und switch. Aber das später. Aber Papi, Papi, komm her. Wir küssen dein Auge, Muhi. Merci, hast du noch rausgenommen. Shoutout. Wir wissen alle, wieso. Ja. Ja, es hat interne Konflikte gegeben. Du bist mal, du da, Clip drin, Mann. Über den Preis wollen wir nicht reden, es geht mir hier um Zuschauer und wir verlosen den heute im Verlauf vom Tag. Mensch, oder ist es umgekehrt? Die Menschen machen schon Kleider. Ja, direkt an. Wandelparat. Das 808 vor Christus. Aber ich will da Noch weitermachen. Ich tue auf dir das Fahrrad Also. an. Wie gesagt, ich habe 6000 Stück geholt. Ich will den Boss fahren. Gut, wir switchen und schauen uns den Clip an. Seid ihr ready? Sagt alle Switch! Oh. Kennst du das Lied? Da, da, da. Ich sage Switch, lieber sagt Switch. Huere verrät. Oder? Okay. Okay. Let's go. Das ist daneben, Alter. Und dann jetzt der alle zusammen, weißt du so, das. Ah, es fliegen Busen Jetzt alle zusammen. Und er hat so in einen langen Säckchen lassen. Der gute Moschpik Scheiß. Ja. Gib mir Funka Minima, Mama, ich bin blank. Was ein Schlau. Sie sind nur am Lästern über euch, Chat. Hier die ganze Zeit. Sagt Hey, mal, merci vielmals für die Follow. Aloha Green. Er hat einfach Kinderarbeiter gefunden. Sie Zeigen. bekommen eine Collection dafür. Weißt, sie bekommen eine Collection dafür. Aber So, Ladies ja, and das Gentlemen. ich weiß gar nicht, was du hast genannt. Genau. Katos. Bin ich jedes Mal anders. Well, gay. Also, well, gay. Why are you gay? Also, well, gay. Why are you gay? Shit, what a deep plötzlich hier. Nein, das ist gut, das ist gut. Das ist es. Kannst du ein Liesling machen dort? Ja, du von Ghetto. Scherz. TH, CH, Cut nochmal. UK Drill. Chunky Motherfucker. Also, bitte. Was aber? Mach nicht so Sachen. Hallo Koks, Nudeln! Let's go. Ich sehe aus wie mein Gewinnspiel. RP-Charakter. Ich mache meine Zähne noch weißer als deine, musst du schauen mit diesem Programm. Schwierig. Ich schwöre, Mann. Ich mache deine extra So. gelb. Das ist der gute Outtakes. Outtakes-Material. Ich gratuliere euch alle. Das Zeug wird geschickt. In den nächsten paar Tagen, ey. No effect needed, bro. Hast du gesehen? Er hat einfach nie Effekt, den ich auch mache, hat er gemacht in real life. Also wie aus dem Video. Gell? Das kannst du mir nicht, wenn du famous as fuck bist, stand ich nur noch hier Mach so doch mal mit dem Flash. iPad Warte schnell, und- Kanal Raiden, ja. Foto, Abschlussfoto für das Schlussding.